Spartan Spartan Der geborene Anführer Aber sie hatten etwas, das den andern fehlte Etwas das außer mir niemand sah Wissen sie was? Glück Lag ich falsch? Das ist nicht gut. Verdammt. Wie tief ist er gefallen? Locker zwei Kilometer. Augen auf. Sanitäter. Seine Panzerung ist versteift. Die Gehschicht könnte den Aufpahl gedämpft haben. Ich weiß nicht, Sergeant Major. Ruf deinen Vitor, der ihn hochkriegt. Wir lassen ihn nicht hier. Ja, tun sie nicht. Ach, ihr Idiot. Warum springen sie immer? Eines Tages werden sie auf etwas landen, das genauso wenig nachgibt wie sie. Ich sammle dann nicht alles auf. Wo ist sie, Chief? Wo ist Cortana? Keine Versprechungen, bitte. Wenn Sie sie nicht halten können. Sie blieb zurück. Corporal, beilen Sie sich. Entschuldigung. Ihre Rüstung ist immer noch teilweise deaktiviert. Sehen Sie nach hier oben, Sir. Okay. Und jetzt nach hier unten. Gut. Alles in Ordnung, Sergeant Major. Weg mit den Stützrädern, Corporal. Er ist jetzt bereit. Chief, Halt! Der Gebieter gehört zu uns. Na los jetzt. Wir haben schon genug Sorgen, ohne dass die beide sich umbringen wollen. Wenn es so leicht wäre. Wir müssen los. Die Roots haben die Fährte. Dann mögen Sie den Geruch von Grün.